Du wahrer Gottes und Mariens Sohn, Du König der Auserwählten, Wie süß ist uns dies Lebenswort, Nachdem die ersten Väter schon So Jahr als Tage zählten, Dass Gabriel mit Freuden dort In Bethlehem verheißen. O Süßigkeit, O Himmelsbrot, Dass weder Grab, Gefahr noch Tod Aus unseren Herzen reißen. Way Woh Vielen Dank.